Ja, der Simon und Jess haben den geheiratet gehabt. Nein, warte, ich muss neu anfangen. Geheiratet gehabt. Das ist gehabt. Kannst du mal anziehen, dass der Kühne seine Stecks vergessen hat? Oh, da weiss ich gar nicht mehr so genau. Siehst du? Ja, der Simon und Jess haben geheiratet. Simon und Jess haben geheiratet. Und wir haben das Event vorbereitet. Tagelang, wochenlang, immer geübt. Musikalisch, dass es dann wirklich klappt. Und dann ist er gekommen, der Tag. Und ich habe die Stöcke vergessen daheim. Und nachher hat der Simu, Gott sei Dank, können Facebook aktivieren. Und als wir vor die Kirche kommen, sind dort zahlreiche Autos gestanden mit Leuten drin, wo wir haben Schlagzeugstöcke gebracht, dass ich das Event haben durchziehen. 2014 war für mich also ein sehr bewegtes Jahr gewesen, nebst dem, dass wir eben ein Album produziert haben und dass wir einen Wechsel hatten in der Band, habe ich auch noch geheiratet und wir haben das ganze Hochzeit als Musical vorbereitet. Mit einer, ja, Riesensache. Also in der Kirche zuerst eine Inszenierung, wo ich in Bühnenkleider in die Kirche eingelaufen und Jess ist in den Stallkleider in die Kirche reingekommen und alle waren schon ganz entsetzt und empört gewesen, das kann man doch nicht machen und so. Und dann haben wir einen Sketch aufgeführt und am Ende von diesem Sketch haben wir zuerst mal Einsatz gehabt und der Alain, der eigentlich dann noch nicht fix in der Band war, hat aber das ganze Hochzeit schon geholfen, mitgestalten, mitbegleiten und das ist eigentlich am Alain sein erster Auftritt ist eigentlich nicht mit Volksrocks gewesen, sondern noch mit Simu und Simu und zwar an meinem Hochzeit.